Die Sterntaler. Es war einmal ein kleines Mädchen, dem waren Vater und Mutter gestorben. Und es war so arm, dass es kein Kämmerchen mehr hatte, darin zu wohnen. Und kein Bettchen mehr hatte, darin zu schlafen. Und schließlich gar nichts mehr als die Kleider auf dem Leib und ein Stückchen Brot in der Hand, das ihm ein mitleidiges Herz geschenkt hatte. Es war aber gut und fromm. Und weil es aber von aller Welt verlassen war, ging es im Vertrauen auf den lieben Gott hinaus ins Feld. Da begegnete ihm ein armer Mann, der sprach: »Och, gebt mir was zu essen, ich bin so hungrig.« Das Mädchen reichte ihm das Stück Brot und sagte: »Gott segne dir's«, und ging weiter. Da kam ein Kind, das jammerte und sprach: »Es friert mich so an meinem Kopf. Schenk mir etwas, womit ich ihn bedecken kann.« Da tat das Mädchen seine Mütze ab und gab sie hin. Und als es noch eine Weile weitergegangen war, kam wieder ein Kind und hatte kein Leibchen an und fror. Da gab es ihm seins. Und noch weiter, da bat ein weiteres Kind um ein Röcklein. Das gab es auch von sich aus hin. Endlich gelangte das Mädchen in einen Wald. Es war schon dunkel geworden. Da kam noch ein Kind und bat um ein Hemdlein. Das fromme Mädchen dachte: »Ach, es ist ja dunkle Nacht, da sieht mich niemand, ich kann wohl mein Hemd weggeben.« Und zog das Hemd aus und gab es auch noch hin. Und als es so stand und gar nichts mehr hatte, da fielen auf einmal die Sterne vom Himmel. Als lauter blanke Taler. Und obwohl es sein Hemd weggegeben, so hatte das Mädchen ein neues an. Das war vom allerfeinsten Linnen. Da sammelte es sich die Taler hinein und war reich für seinen Lebtag. Das Brot, das wir teilen, als Mose blüht, und das Wort, das wir sprechen, als Lied erklingt, dann hat Gott unter uns schon sein Haus gebaut, dann wohnt er schon in unserer Welt. Ja, dann schauen wir heute schon sein Angesicht in der Liebe. Alles umfängt, in der Liebe, die alles umfängt. Wenn das Leid jedes Amen uns Christus zeigt und die Not, die wir lindern, zur Freude wird, dann hat Gott unter
kam und schon sein Haus gebaut, dann wohnt er schon in unserer Welt. Ja, dann schauen wir heut schon sein Angesicht in der Liebe, die alles umfängt. In der Liebe, die alles umfängt. Wenn die Hand, die wir halten, uns selber hält und das Kleid, das wir schenken, auch uns bedeckt, dann hat Gott unter uns schon sein Haus gebaut, dann wohnt er schon in unserer Welt. Ja, dann schauen wir heut schon sein der Schmerz, den wir teilen, zur Hoffnung wird, dann hat Gott unter uns schon sein Haus gebaut, dann wohnt er schon in unserer Welt. Ja, dann schauen wir heut schon